Alrighty then und damit ein herzliches Willkommen zu einer neuen Folge Fakes and Fidget mit mir, Basti. Und wir sind auf W56 und wollen mal kurz reinschnuppern, wie der Server so aussieht. Die Players to Watch vor allen Dingen wollen wir machen. Ganz entspannt, denn es gibt auf jeden Fall etwas zu verkünden. Viele wissen es wahrscheinlich schon, aber wir werden es gleich auch noch sehen. Ich habe mir wie immer das letzte Video, das war ja am 2.6., also vor 11 Tagen erschienen. Das heißt, wir haben jetzt ungefähr 3 Wochen, nicht ganz, gespielt. Und gucken uns einfach nochmal schön den aktuellen Überblick an. Und ich werde die Werte mit dem letzten Mal vergleichen. Ich muss bloß gerade nochmal schauen, nicht, dass wir hier jemanden vergessen haben. Nee. Müssten alle da sein. Gehen wir mal rein. Also Cray. Wir fangen bei Cray an. Cray war zuletzt auf Stufe 126. Und ja, Elevator ist ja jetzt durch. Wir sehen Silber, Golden Empire. Da wurde also ordentlich geelevatert. Da gibt es also auch einen legendären Stein. 328 hat er bekommen. Und ja, ich denke, er hat auch gut Ressourcen mitgenommen mit diesem Char. Er war damals Rang 34, jetzt ist er gerade Rang 54. Das muss jetzt nicht viel heißen. SA ist von 68 auf 79% nochmal hochgegangen. Und wir werden schauen, er ist natürlich Druide. Ob es noch mehr Druiden vor ihm gibt, die deutlich stärker sind oder nicht, gucken wir uns mal an. 5% Damage Rune hat er und Basis-Skills von 1883 und 1694 mit Level 236. Also sieht auf jeden Fall schon mal sehr, sehr strong aus. Und da kommen wir zum nächsten, Davalon. Der war 234, ist jetzt 272 und das ist halt das, was es zu verkünden gibt, denn Davalon hat es geschafft, mit dem Demon Hunter, ja, Jack the Hammerer, zu besiegen, und zwar in 15 Tagen. Und das ist ein neuer Rekord. Wir haben ja den Demon Hunter Rekord zuletzt auch beleuchtet, wo sich 8-mal revived wurde. Das ist nach wie vor der Rekord, zumindest auf Band jetzt, was ich so weiß. Aber Davalon hat es eben geschafft, Jan schneller zu besiegen, um 2 Tage. Und er hat sich, glaube ich, bei diesem Win auf jeden Fall 5-mal auch revived. Also man sieht, na, der Revive da war auch auf jeden Fall am Start, sonst geht das halt gar nicht. Trotzdem nochmal auch GZ von meiner Seite. Wir sehen, er hat sogar einen 361er Stein bekommen. Das liegt dann teilweise daran, wegen dem Level, aber auch wegen der Mine. Ansonsten 6% Damage Rune, also Cray ist jetzt von diesen Nebenwerten her jetzt nicht so mega weit weg, ja, von Davalon. Und ja, Davalon ist jetzt hier auf 75er Rang. Ich denke mal, er gehört da schon etwas weiter oben hin von den Basis-Skills. Hat er auch einen kleinen Vorsprung sich erarbeitet. Das kann natürlich auch ein bisschen obliegen am Elevator, wenn man die Daily Rewards vielleicht etwas cleverer noch mitgenommen hat. Bei dem Level weiß ich nicht, ob das wirklich schon sehr relevant ist. Aber ja, auf jeden Fall sehr, sehr stark dabei. Und da kommen wir als nächstes zu, wo haben wir einen? Horikan. Er war damals Level 69, jetzt Level 204. Da ist auf jeden Fall ein bisschen was passiert. Er hatte damals schon ein gutes SA von 64%, ist jetzt bei 75. Money Talks ist Rang 3 geworden beim Elevator. GZ dann erstmal da und dann ist er wirklich gegebenenfalls in der Top 3 Gilde. Hat einen 250er Stein, hat auch schon 2% Schadensbonus. Also nach 17 Tagen Arena Manager auch schon ausreichend ausgebaut, um zumindest schon Runen zu erhalten. Wir sehen natürlich, dass er noch nicht voll equipped ist mit Runen und auch noch nicht mit den, sage ich mal, stärksten. Aber da ist noch Potenzial und er steht jetzt im Moment auf Rang 174, so wie wir ihn sehen, mit Basiskills von 1519, 1274. Also so ein Top 200, vielleicht sogar Top 150 Kandidat. Ordentlich nach vorne gekommen. Er war auch vorher, ja, Rang 343. Wie gesagt, muss nicht viel bedeuten, dennoch GZ auch für diesen Fortschritt. Ne? Schauen wir mal, wie es da weiter passiert. Und ja, wir haben den Brime schon jetzt wieder erwischt, der nicht mehr spielt. 0 Euro Char, Start 27.05. Level 102. Sorry, aber Brime
Du bist einfach der Menderes von Shakes and Fidget Serverstarts, muss man so sagen. Immer dabei, mal ein bisschen weit, meistens relativ am Anfang raus. Das ist eine super Sache. Ja, können wir rausnehmen. Grüße gehen raus. Na? Dann schauen wir uns mal Tragic an. Da ist wieder was passiert auf jeden Fall. Hier muss ich mir mal reinklicken. Tragic war 142 gewesen, ist jetzt genau 100 Level on top. 242. SA hat er gemacht von 62 auf 78%. Hier haben wir auch einen Legi-Stand, klar, Golden Empire wieder zweiter Platz, 321. Der Stein ist ähnlich gut wie der von Cray. Damage-Rune 3% immerhin dabei. Also, ja, wir sehen, er ist auch hier im Top 50 Contender-Bereich. Die Skills sind auch, die beiden, ja. Ich will jetzt nicht sagen, dass die sich duellieren, aber das ist auf jeden Fall sehr knapp bei den beiden. Von allen Werten her sehr knapp. Also interessant, wie sich das entwickeln mag. Und dann kommen wir noch zuletzt zu Tuny. Auch der ist genau 100 Level. Was ist los bei euch? Habt ihr euch abgesprochen? Einfach mal 100 Level mehr. Beide. Tuny auch. Von 85 auf 185. Und er hat, schauen wir mal, sich verbessert im SA. Von 62 auf 73,81%. Da geht noch ein bisschen was. Ein bisschen mehr ist noch drin. Okay, er hat einen 190er Stein. Da sieht man, dass die Mine, also er hat wahrscheinlich auch die Unterwelt noch nicht. Da fehlt es dann halt natürlich ein bisschen an Power. Bei den Steinen ist aber auch gar nicht schlimm. 100 Level bei 11 Tagen. Also da gingen ein paar Dungeons jetzt. Er wollte ja Dungeons nachholen. Er ist jetzt, weiß gar nicht, mit dem Level, würde ich mal sagen, so Etage 12 angekommen, möglicherweise. Also, was kommt vor der 13. Etage? 12 Etage ist doch sind die Seelen und so, ne, glaube ich. Ich weiß jetzt gerade nicht. Ja, aber das würde grob hinkommen, denke ich. Also 13. Etage ist es noch nicht. Aber vielleicht beim nächsten Mal hat er die 13. Etage schon erwischt. Also ich würde jetzt sagen, es ist nicht die 13. Etage. Und er bewegt sich aber vom Rangbereich auf 198. Also er ist jetzt vom Level her natürlich auch so von den Werten her etwas hinter Hurrikan. Aber hält sich in den Top 200. Deshalb denke ich, dass Hurrikan auch ein bisschen weiter oben stehen würde. Das schauen wir uns jetzt auch gleich nochmal in der Ehrenhalle an. Schauen wir mal. Der Fehler. Oh, ja, immerhin. Derzeit ist hier Level höchster auf dem Server Vidi mit 291 als Berserker. Also wir sehen, der Rekord von Davalon ist auf jeden Fall real, aber klar, vom Levelabstand, da ist noch ordentlich Abstand, definitiv zu dem Topspieler, was als Berserker natürlich auch einfacher ist, ne? Oder günstiger. Ja, er hat Jan den Hammerer am 16. Tag geholt, das ist natürlich auch eine super Leistung. Er dominiert da gerade das Level Drachenprinz, kommt als nächstes und dritthöchstes Level ist es schon da, oder? Ne, hier. Xuki oder Xuk 278. Hier Pay to Have Fun 295. Der ist sogar noch vor Vidi, also ist Pay to Have Fun, ja, das wäre da, ne? Eigentlich der Level höchste. Dadurch verschieben sich die anderen Ränge etwas. Wir haben aber, fast, nicht ganz 200 Spieler über Level 200. Das ist auch nicht schlecht. Nach diesen Tagen, 17, 18 Tagen. Klar, durch den Elevator auch ein bisschen vereinfacht, weil man ja gut auch seinen Char skillen konnte. Und vielleicht dann auch mal ein Level eher schafft nach oben. Schauen wir mal bei den anderen Klassen. Mozone muss man sagen, aber auch 271. Also er ist auch von den Skills her sehr ähnlich aufgestellt. Und hat es zwar nicht geschafft, den Rekord zu brechen, aber im Duell mit Davalon steht er sehr gut. Und das ist, natürlich bedingt dadurch, dass er sehr viel Zeit auch investiert in den Char. Es ist halt so, Geld, ja, Pilze, ja, aber du brauchst auch die Zeit. Und natürlich auch das Knowledge. Und das Knowledge kriegt er, weil er natürlich auch viel Serverstarts jetzt auch schon mitgemacht hat. Er hat viel gelehrt bekommen und natürlich kriegt er auch gute Tipps immer in seinen Streams. Also
Das ist, ja, ich würde sogar sagen, dass Mozone da im Moment auch stärker wäre als ich, weil ich ja zwar auch 2 Server-Charts spiele, aber ich habe bei weitem nicht die Zeit, mich sehr gut um den Char dann auch zu kümmern. Sira 271 als Assassine, auch ein sehr schönes Level. Chilling Teleji Dungeon ist jetzt die Devise bei ihm, naja, der ist ja nicht mehr so lange hin, ne? Dann sehen wir ein paar Scouts hier auch oben. Filu 269 Zinksalbe. Haben wir noch einen anderen, der ein sehr hohes Level hat? Ich glaube nicht. Hier 272, ne, das ist Davalon. Dann schauen wir mal bei den Druiden. Wie sieht es bei den Druiden aus? Wir haben ja Lodi 232, ja, Gray 236. Gray ist der höchste Druide vom Level her. Klar, hier kommen Spieler von Demoralize, die sind nicht weit weg. Ja, die, sag ich mal, Konkurrenz schläft da nicht. Aber Gray hat sich da durchgesetzt, auch wenn die Klasse insgesamt nicht so gut wegfällt. Battle Mages haben auch weiterhin einen guten Stand, die beiden hier oben von Demoralize auf jeden Fall. Ein Krieger, also bei Demoralize haben wir den Vorteil, da sind sehr viele verschiedene Klassen vertreten, sag ich mal, bis auf die Dämonenjäger, aber so Krieger, Battle Mages, da haben die den Vorteil. Bei Magiern, ja, ist es ein bisschen ausgeglichener, wobei die Level höheren Spieler hat derzeit auch Demoralize. Im hinteren Bereich siedeln die sich an hier. Assassine. Okay, ja, dafür die Assassinen ganz klar bei Golden Empire. Also, das ist natürlich sehr interessant. Also, im Moment sind die Gilden in der Lage, ja, noch nicht gegeneinander zu kämpfen. Die müssen auf jeden Fall noch Raids machen. Ich denke mal, wenn ich das nächste Mal reinschaue, lassen wir mal ein paar Wochen vergehen, dann wird man dann auch sehen, ob sich das mit dem Elevator Rang 2 und Rang 1 dann auch bestätigt oder ob sich die Einzelchars wie die Dämonenjäger und die Assassinen gegen halt die stärkeren Krieger, Kampfmagier, Berserker durchsetzen. Also das wird sehr spannend sein. Wie sieht's aus mit Level 100? Wie viele Spieler über Level 100 haben wir? Ich denke, dass man Free-to-Play jetzt auch Level 100 sein könnte locker. Naja, gut, jetzt sieht man wieder, dass es dauert. Gehen wir mal auf die 500er Grenze. Oh ja, deutlich. Deutlich ein 239er sogar hier unten. Benny hat sich aber richtig schön runterfarmen lassen. So. Also deutlich über 1000 Spieler bei Level 100, wo viele sicherlich auch ein paar Pilze investiert haben. Ja, also wir können ja mal random reingucken. Ja, der hat es nicht stehen. Manche haben das ja da stehen. Es lohnt sich auch manchmal mal in die Texte und in die Namen Hodenlord. Es lohnt sich wirklich. Man könnte auf jeden Server eigentlich ein Best-of machen. Ich wollte das schon immer mal machen. Ich glaube, ab Server W57 machen wir das mal. Oder vielleicht sogar mit dem Server mal so die Top-Namen raussuchen. Also das ist halt schon sehr, sehr, sehr lustig, was da teilweise so dasteht, ja. Oh, der hat aufgehört, der Stroke. Ja, das stimmt, der Stroke. Level 100 hier in ein bisschen mehr als 2 Wochen. Ich denke, dass das auch Spieler sind, die auf jeden Fall oft auch ein bisschen Geld investiert haben, weil Neda ist nicht so gut im Spiel, auch nicht als Free-to-Play-Spieler. Und das heißt für mich, dass der Server wieder sehr erfolgreich für Player gewesen ist. Also definitiv. Das lässt sich so gar nicht abschließen. Ich hätte auch nicht gedacht, hier, okay, er sagt, er spielt Free-to-Play. Okay, kann durchaus sein. Aber ja, bis hierhin, also darüber die Leute, viele haben Geld investiert und manche haben vielleicht nur 3 Tage gespielt, sind hier gar nicht aufgelistet. Also der Server war aus Seiten von Player Games wieder sehr, sehr erfolgreich. Das war es dann auch erstmal von mir an der Stelle. Ich würde sagen, wenn es euch gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben da, würde ich mich freuen. Haut auf jeden Fall rein, macht Tschüss und Servus, euer Basti.